immer mehr Ärzte, Krankenschwestern und Pflegepersonal steckt sich an, also diejenigen, die ganz vorne an der vordersten Front kämpfen sollen gegen das Virus. Und wie hart dieser Kampf auch bei uns in Deutschland werden könnte, zeigen diese Bilder aufgenommen in Madrid. Die Flure voller hustender Corona-Patienten. Solche Bilder gibt es noch nicht in Deutschland, aber es zeigt, wie schwer auch die Krankenschwestern, die Ärzte, das Pflegepersonal Unterstützung braucht, ganz praktisch vor allem Schutzkleidung. In Spanien ist es mittlerweile so, dass 12% der Infizierten Pflegekräfte und medizinisches Personal ist. Genau deshalb klagt stellvertretend für das medizinische Personal Verena Graf, Physiotherapeutin, jetzt öffentlich die Politiker an. Wir als Physiotherapeuten sind systemrelevant. Das heißt, dass auch in dieser Zeit unsere Praxen weiterhin geöffnet bleiben. Das heißt aber auch, dass uns die Patienten ausbleiben, da sie zu Hause bleiben. Es kommen keine Neuanmeldungen rein. Unsere Pläne sind leer. Wir können allerdings nur Geld verdienen, wenn wir Rezepte bei den Krankenkassen einreichen und abrechnen. Für nächste Woche mussten wir Kurzarbeit anmelden. Wie lange wir so überstehen können, das weiß ich nicht. Es gibt kaum noch ausreichend Schutzkleidung und Desinfektionsmittel. Wir wollen ja unsere Patienten weiterhin behandeln, die Termine richtig nötig haben. Dazu brauchen wir allerdings passende Schutzkleidung. Aber wir werden übersehen. Wir Helfer brauchen Hilfe. Auch wir Heilmittelerbringer verdienen in dieser Zeit bestmögliche Unterstützung. Vergessen Sie uns nicht. Die Lieferungen für Schutzkleidung und Desinfektionsmittel sind nicht nur für die Krankenhäuser wichtig, sondern auch für uns. Wie kann das sein, dass wir dabei vergessen werden, wo wir so dicht am Patienten arbeiten müssen? Ich kann keine 2 Meter Sicherheitsabstand zu meinen Patienten halten. Als ich beim Gesundheitsamt angerufen habe und gefragt habe, wie ich nun weiterarbeiten soll, wurde mir gesagt, ich soll meinen Patienten auf den Bauch legen. Das ist eine bodenlose Frechheit. Wir brauchen einen Rettungsschirm. Und zwar einen richtigen. Auch unsere Angestellten sind direkt betroffen. Sie haben auch Angst um ihre Gesundheit, Überträger zu sein und ihre Angehörigen anzustecken. Ja, und eine Anklage, die wir gleich weitergeben konnten an den niedersächsischen Ministerpräsidenten Stefan Weil, vor kurzem hier im Bild-Interview. Dass in einem so reichen Land wie Deutschland nicht einmal Schutzmasken jetzt zur Verfügung stehen? Ja, das liegt einfach daran, weil wir weltweit ja einen Schutzmaskenmarkt, so gibt es ja wahrscheinlich, haben, der förmlich explodiert ist. Weil ja überall auf der Welt gleichzeitig ein irrsinns hoher Bedarf auf einmal entsteht. Die Preise sind übrigens auch enorm gestiegen. Ich habe gehört, um das Zigfache. Wir sind im Moment in allen Ländern und mit dem Bund intensiv dabei, überall die Beschaffung wirklich zu beschleunigen und auch die Bedarfe zu erhöhen. Da weiß ich aus eigener Kenntnis, dass zum Beispiel in Niedersachsen gerade die unterschiedlichsten Drähte genutzt werden, um an genügend Schutzausrüstung zu kommen. Und dann müssen wir wiederum dann auch noch die schwierige Frage der Verteilung klären. Das, was wir eben gehört haben, das sagen mit vollem Recht zum Beispiel auch viele Pflegerinnen und Pfleger in den Altenheimen. Denn wenn da der Virus grassieren sollte, was eine unserer größten Sorgen ist, dann sind die natürlich auch ganz unmittelbar mit dem Risiko konfrontiert. Also offen gesagt, im Moment arbeiten alle intensiv an dem Thema Schutzausrüstung. Aber keiner von uns kann behaupten, er hätte übermorgen das Problem gelöst, sondern das wird schrittweise immer wieder von Lieferung zu Lieferung möglicherweise und hoffentlich besser werden. Paul Ronsheimer im Gespräch mit Stefan Weil, Ministerpräsident von Niedersachsen. Vera Graf, ist mir jetzt zugeschaltet via Skype. Frau Graf, wir haben Ihren Appell, Ihre Anklage sehr emotional, sehr eindringlich gerade gehört. Wir haben auf der anderen Seite den Ministerpräsidenten gerade gehört. Ist schon ein bisschen ein Unterschied. Reicht Ihnen das, was der Ministerpräsident Ihnen da geantwortet hat? Nein. Also im Prinzip hat er ja auch gar nicht richtig geantwortet, zumal er auch schon wieder von Pflegekräften gesprochen hat und nicht von uns Physiotherapeuten, von uns Heilmittelerbringern. Auch da sind wir gerade schon wieder übersehen worden oder vergessen worden. Es geht auch um unsere Heilmittelerbringer und wir brauchen auch die Schutzkleidung.
Und nicht nur die Krankenhäuser und das Pflegepersonal. Die sind auch wichtig. Die sind natürlich sehr, sehr wichtig. Aber wir ja auch. Und wir arbeiten ja so direkt am Patienten. Und ich muss schon sagen, das ist mein Mundschutz und sind meine Handschuhe. Mehr Pflege, also mehr Schutzausrüstung habe ich nicht. Und das muss ich nach jedem Patienten wegschmeißen. Es wäre schön gewesen, wenn Herr Weil Aussagen hätte treffen können oder wieder mal hätte sagen können, dass bei Lieferungen, die eventuell vielleicht mal anstehen, auch wir Heilmittelerbringer mit bedacht werden. Also Sie fühlen sich tatsächlich vergessen, missachtet von der Politik in dieser Krise, oder glauben Sie, es ist ein Versagen auf mehreren Gebieten und Sie sind eine Gruppe von denen, denen nicht geholfen wird? Es ist natürlich, mehrere Sachen sind das. Wir Heilmittelerbringer sind schon ewig im Gesundheitssystem eher der Blinddarm, der nicht ganz so wichtig ist, der immer hinten ansteht und werden schon von vielen Seiten nicht wahrgenommen. Ob es nun von den Krankenkassen ist, vom gemeinsamen Bundesausschuss und in dieser Situation ganz explizit auch vom Gesundheitsministerium. Also Sie gefährden tatsächlich bei jedem Patienten bei der Ausübung Ihrer Tätigkeit Ihre eigene Gesundheit. Ist das richtig? Das kann man so sehen. Ich schütze mich, so gut es geht, mit meinem Mundschutz, meinen Handschuhen und desinfiziere mich, meine Praxis, also sprich die Behandlungsbänke, die Türklinken, alles, was nötig ist. Und das ist das, was wir tun können. Es reicht aber nicht aus. Und wir brauchen auch Nachschub von dem, was jetzt gerade verbraucht wird. Es gehen Unmengen an Desinfektionsmittel, Flächendesinfektion, Handdesinfektion, Mundschutz und Handschuhe drauf. Und wir kommen vielleicht noch ein bisschen aus, aber wie es in 2 Wochen aussieht, das weiß ich nicht. Und was sollen wir dann machen? Hilfe ist also notwendig und dass direkt bei Ihnen die Hilfe ankommt, bei Vera Graf. Ich danke Ihnen ganz herzlich für Ihre Einblicke. Stefanie Krüger ist mir jetzt zugeschaltet, hier in Berlin, eine Pflegeheimchefin. Frau Krüger, sagen Sie mir bitte, wie sieht es bei Ihnen aus? Wir haben gerade von Frau Graf Ihr Beispiel, Ihre Erfahrungen gehört. Wie sieht es ganz konkret heute bei Ihnen aus? Hallo erstmal. Ja, wir haben natürlich auch das Problem, nicht nur Corona ist unser Problem, sondern auch die anderen Keime, die zurzeit bei uns im Heim sind. Wir laufen im Moment auf Reserve, wir verbrauchen das alles auf, was wir noch haben. Wir wissen natürlich auch nicht, wie lange diese Reserve noch vorhanden ist. Wir sind ein relativ großes Unternehmen, wir helfen uns gegenseitig, haben tolle Teams, tolle Mitarbeiter, wir sind überall auf der Suche nach Schutzkleidung, Mundschutz, wir gucken auf verschiedenen Internetplattformen, wo können wir was bestellen, wir klappern Baumärkte ab, wir tun alles, um unsere Bewohner und Mitarbeiter zu schützen. Aber das kann es doch nicht sein, dass Sie jetzt losgehen müssen und im Baumarkt nach Schutzmitteln, nach Schutzkleidung suchen. Gibt es da nicht? Sowas hätte man ja im Kopf, wenn man an Deutschland als entwickeltes Land denkt. Da gibt es einen zentralen Ansprechpartner, eine zentrale Nummer, vielleicht sogar eine E-Mail-Adresse heutzutage. Da schickt man hin, was man braucht, und dann bekommt man das. Gibt es das auch in normalen Zeiten nicht? Wir haben natürlich Lieferanten, diese haben wir auch kontaktiert. Wir wurden darauf hingewiesen, dass keine Lieferungen mehr möglich sind. Sie konnten uns auch nicht sagen, wann diese Lieferung wieder oder wann die Lieferung wieder da ist. Jetzt haben wir noch das Problem, dass mir gestern mitgeteilt wird, dass auch keine Handschuhe mehr lieferbar sind. Ja, schwierige Situation. Wie gesagt, ich kann nur sagen, wir halten alle zusammen, sind auf der Suche. Ich weiß, dass die Senatsverwaltung bald Mittel zur Verfügung stellen soll und dass ja auch gekauft wurde. Die Frage ist, wann wird es an uns weitergegeben? Und ich habe natürlich große Angst, dass die Mitarbeiter sich anstecken, dass die Bewohner sich anstecken, dass wir uns alle anstecken. Ja.
Also das hört sich stark nach Versagen an auf mehreren Ebenen. Ihrer Meinung nach, bei wem liegt's? Wer hat tatsächlich versagt, wenn wir jetzt tatsächlich mal hier konkret werden? Das kann man nicht sagen. Also es ist schwierig einzuschätzen, wer hat versagt. Die Frage ist natürlich, der Bedarf ist ja auf der ganzen Welt auf einmal da durch Covid-19. Wichtig ist, würde ich sagen, dass wir alle zusammenhalten und jetzt uns gut organisieren, schnell Mittel bereitgestellt werden, um auch natürlich Mitarbeiter und Bewohner zu schützen. Wir alle, ich kann sagen, als Heimleitung oder Einrichtungsleitung, es ist grausam, was passiert ist in Würzburg. Und ich habe sehr, sehr große Angst davor und die Mitarbeiter auch. Und die Angehörigen natürlich auch von unseren Bewohnern. Also die Befürchtung, dass Würzburg sich wiederholen kann an anderen Stellen, in anderen Orten. Ich danke Ihnen für Ihre deutlichen Worte an diesem Abend. Stefanie Krüger hier in Berlin, Pflegeheimchefin. Ganz herzlichen Dank.